Willkommen am Swiss Champ Parkour-Posten der Metallsäge. An diesem Posten dürft ihr ein Kettenglied mit der Metallsäge aufsägen. So, und wenn ihr das geschafft habt, könnt ihr die Zange nehmen und das Kettenglied aufbiegen. Ausfahren und hey, ich muss sagen, sehr cool. Ich hätte nicht gedacht, dass das so einfach geht. Viel Spaß beim Ausprobieren.